Das Bowling. Hä? Bowling. Und wo Ach, ist das. Homer Simpson mit dem Dingsgewehr? Mit der Shotgun? Guck mal, das waren schon zwei Level. Siehst du das? Mhm. Ja. Hä? Okay. Da haben wir angefangen, das Dings, und dann waren wir so im Stadion. Im Stadion hätten sie auch etwas Besseres machen können, finde ich. Ja. So eine Art Minispiel, weißt du, so wie im Film. Wir packen einfach den Anführer und versuchen dann rüber zu schaffen auf die 5-Yard-Linie, um ihn dann anschließend über das Tor zu schlagen. So wie im Film. Das wäre das gewesen. Übrigens, du musst jetzt, glaube ich, klicken, oder? Ah, oh ja. Zum Anfang. Entschuldigung. Hallo. Du bist ja. Oder doch nicht? Oh, Wo ist nein. ich? Oder doch? Was ist denn jetzt schon wieder? Oh Mann. Das fängt ja gut an, ey. Hä? Ah, Ah, sobald Also du raus tappst, geht's ja, weiter. also ja, sobald ich raustapse da mit dem Windows, dann geht's weiter. Tapp weiter. Ah, so, Okay, ich cool. muss jetzt wirklich jedes Mal. Ihr seid es. Einer mit so einem Sauerkohl ist immer verdächtig, deshalb bin ich hinterhergekommen. Genau das sage ich auch immer. Kann ich Hilfestellung geben? Wenn Sie nur mal so im Gelände rumkreisen würden, das würde helfen. Ja, Warten wir noch kurz. Also ich glaube, ich muss jedes Mal auf die Windows-Taste drücken, damit es überhaupt weitergeht. Okay. Ja, einfach schnell zur Erklärung. Es ist ja sein Spiel, und Paui, und hat mich jetzt über Play Together vom Steam eingeladen gehabt. Aber ich habe beim Auswahl vom Controller anscheinend zuerst gedruckt und bin jetzt Player 1 und ich glaube, mit dem kommt irgendwie nicht klar. Fragezeichen. Also, wenn ihr es selber wollt machen, einfach schauen, dass der, was das Spiel auch besitzt, auch wirklich Player 1 ist. Ich glaube, vielleicht das, was irgendwie den Fehler verursacht. Ich kann es aber nicht genau sagen. Aber ja. Ich glaube, es könnte schon der Fehler sein, aber meistens haben wir es nochmal. Oh, hallo, Würstchen, Hot Dogs. Gib mir das. Nein, American Hot Dogs. Lecker. Nein, wir kommen zu diesem Typen, müssen wir später noch Faski. Das ist eigentlich ein Geheimspion von K2. Oh ne, dann hat er auch Bohnen in seinen Würstchen oder was? Nee, zum Glück nicht. Aber vielleicht bestehen die Würstchen aus Bohnen. Veganes Würstchen. Gibt's ja auch schon. Ich weiß, aber nichts gegen vegane Würstchen, aber wieso muss es immer aussehen wie Fleisch? Ja. Könnte ja wirklich mal aussehen wie ein Hund. Ich meine, das heißt ja auch. Das war jetzt aber wirklich nichts. Hä? Da werden jetzt einige Veganer ganz schön erbost sein, du, hä? Oh, was ist das hier? Ah, Hübsches? Das habe ich jetzt Ein nicht hübsches mal Café. gedacht. Oh, Snacks. Milchshakes. Oh. Es hat übrigens Pistazien-Milchshake für dich. Ah. Nee. Doch, du isst doch so gern Pistazien. Hallo Ladies. Hä? Auch hier? Seid ihr öfters Finger weg, hier? die obere gehört mir. Oh, Entschuldigung. Ich wollte nicht. Warum kannst du die hier haben? Aber die hier, die gefällt mir besser. Wollt ihr mal auf diesen Stuhl sitzen? Das ist das dein bester Anmachspruch. Hä? Kein Wunder, dass du noch Single bist. Ein bisschen, Kann ich nicht. ein bisschen freundlich kannst du schon sein, ne? Also komm schon. Lass die Damen doch hier bitten. Wir gehen hier nachher Das noch war raus. schon so. Ah, du immer mit deinem Vandalismus hier. Wie kann ich nochmal werfen? Y. Ah. Ich glaube, das warst wieder du fast, Also, oder? wir müssen es schon richtig jetzt machen. Ah, jetzt sieht es besser aus. Jetzt sieht es wieder. Also, hat jeder von uns einen Stuhl? Ja, und jetzt. Hä? Du kannst zwei? Kann ich auch zwei? Nee. Ich bin kräftig aus, du. Ich kann zwei nehmen, du nicht. Auf jeden So. Fall. Übrigens, Faski, das ist übrigens dein letzter Stuhlgang da. Ja, ich wusste, dass. Ich kann jetzt der gelassen, aber ich kann jetzt gerade selber auch Oh. machen. Ich glaube, dass die Typis wollen eine Prügelei mit uns. Gib mir mein Teddy. Gib Ey, mir guck mal, wie der Billard spielt. Vollkommen falsch. Der drüben muss daran spielen, die weiße Kugel. Aber nimm zuerst mal den Rand weg. Ja. Vielleicht ist es mit Rand besser, weil wenn du genau eine gut triffst, keine alle. Hey, hallo Kleiner, kann ich mit dir reden? Oh, Was machst du denn hier, Kleiner? Ich bin der Frankie. Gefällt dir mein Raumanzug? Der sieht toll aus. Sieht ein bisschen wie mein Imkeranzug aus. Der Anzug gehört mir nicht. Ich habe ihn mit einem anderen Kind gegen meine Klamotten getauscht, aber ich habe ihn seit Tagen nicht mehr gesehen. So, jetzt ab nach Hause. Spiel ein bisschen dieses Videospiel mit dem Teddybären. Hier ist es zu gefährlich für ein Kind. Videospiel mit Teddybär? Ich kenne eins, wüsste aber jetzt Daddy Island oder sonst etwas. Nein, Daddy. Irgendwas. So. Aber hat Ich das hab geheißen? Durst. Ah, krieg, das ist nur Wurfgeschosse. Komm, mach mal ein bisschen Wurfgeschosse bereit. Ja. Hallöchen, meine teuerste. Ah, das ist wahrscheinlich ein bisschen zu jung, was meinst du? Ich muss gehen. Hier, da ist schon immer meine Kragenweite. Hallöchen, mein Kind. Kurz vor 7, ich gehe. Ach, jetzt ausgerechnet. Übrigens, wie findest du eigentlich dieses Toilettenzeichen hier oben? Jetzt alle Wurf. Hängt es in der Luft, die Dose. Hä? Oldschool? Ne, Ja, nimm den Mülleimer mit. Jetzt habe ich den Müll dabei. Guck mal. Steck mal den Müll hier rein. Okay, ich muss einen mal behalten. Oh, hier, guck mal. Ich Kegel. tanze auf den. Okay, ich tanze auf der Trese. Du tanzt auf dem Wiesen. Auf den Hey, Tresen. du da. Nein, warte. Das heißt, der schönste Platz ist immer an der Theke. Der schönste Platz. Hey, guck mal. Was darf's denn sein, mein Herr? Hätten Sie gern was zu saufen? Ja, gleich. Nur ein bisschen Mineralwasser oder was? Da werden Sie hier nicht bedient. Runter von den Tresen. Ich sag das nur einmal. Ein ja immer noch Wodka. da. Gib mir ein Wodka. Du mal ein Wodka führen wir nicht. Wir haben dafür Ah, ein russisches Glas- Bergquellwasser. Ein Glas Milch, danke, geht auch. Ja, SpongeBob, hä? Okay, machen wir weiter, glaube ich, ja? Na, Nee. da jetzt noch ein Mülleimer für dich. Ah, jetzt Hey, noch. lass mich das mit denen sein lassen. Lass mir einfach einen Mülleimer. Ich kann die rumwerfen. Es sieht, glaube ich, sogar einen Volk, wenn ich bei. Hey, der spielt ja immer noch weiter. Ich habe nur kurz Ups, hast du das gesehen? Ui. Hey, guck mal, Achtung, ich werfe. Ja, ui. Wo ist jetzt hin? Irgendwo dahinter. So, haben wir bald alles auseinandergenommen. Nein, noch nicht. Hey, guck mal, Schnaps wenn's Bowling. Guck mal, ich habe einen Schnaps dabei. Einfach kommen wir doch noch zum Bowlen. Übrigens, nein. Okay, gut. Ach, Na, nichts. Ist rutschig. Okay, ne, schnapp dir irgend. Ey, guck dir das mal. Der ruppelt seinen Ball. Vor allen Damen hier. Guck mal. Oh ja. Hey, also das kann man auch missverstehen, Sir. Können Sie das bitte unterlassen? Diese Kinder anwesend. Nimm das! Nicht die volle in die Null, nicht voll rein, ne? In den Teambereich. Nimm. Aha. Okay. Guck mal, okay. Oh, Oh, ups. Mist. Ich wollte jetzt gerade abräumen. Aber vielleicht kann ich das später noch machen mit einem von den Kollegen hier. Ja, voll. Die Spielhölle ist sicher da unten. Woher weißt du das? Nun, das ist die einzige bewachte Tür. Lass uns fragen gehen. Hey, ich mache hier die Ansagen. Lass uns fragen gehen. Wir wollen mit Black Tiger spielen. Ihr seid nicht etwa Bullen. Wir Bullen? Mit dem Bart? Es hat sich Vorteil, nicht zu rasieren, ne? Wer von den beiden ist es? Derjenige, der sich immer ärgert, wenn er verliert. Ich würde gerne mal ein bisschen damit protzen, dass ich mit Black Tiger gespielt habe. Ich schätze, das kann man auch zu viert spielen. Das ist das nicht. Minispiel. Ach hey. Okay, wie geht das? Gespielt wird zu zweit. Punkte gibt es, wenn niemand mindestens drei Karten deiner Farbe oder deines Partners auf dem Tisch liegen. Also Farbe und Symbole müssen gleich sein, oder? Ja. Stimme dich mit deinem Partner darüber ab, welche Karten gespielt werden sollen. Also gut, das ist also ein bisschen lame, also wie sich das jetzt anhört. Wenn zwei Karten deiner Farben erscheinen, betrüge, indem du eine Karte auf dem Tisch durch eine deiner Farben ersetzt. Achte darauf, dass das Betrügen, ohne Punkte zu machen, dein Team bestraft. Ah. Also mit Schummeln müssen wir punkten. Also wenn also zweimal die gleiche Karte drauf, also gleiche Farbe drauf ist, muss ich dafür sorgen, dass dann die dritte Farbe dort erscheint. Die du dann hast zum Beispiel und umgekehrt. Tönt wahrscheinlich wieder auch komplizierter, als das Spiel dann am Schluss ist, aber irgendwie gerade Auf jeden Fall, ganz checken. Schummeln muss mit links und mit Karten kann man diese drei spielen. Ja, okay. Okay, wir werden wahrscheinlich beim ersten Mal verlieren, aber Wie machen wir immer. mal. Sehe ich überhaupt deine Karten? Ja. Okay, dann muss ich jetzt B. Ja. Nein, also, okay. Nee. Ich habe das gar nicht gedrückt. Gelb. Okay, ich behalte mal die. Ich gebe mal das Ja. Geld weg. Hä? Ich habe doch da. Ich weiß jetzt gar nicht, was ich jetzt mache. Nee, ich kann nur noch. Oh, okay, das ist egal. Aha, oder ich könnte rot. Ja, ich will doch nur das eine Stück nehmen, aber ich kann es nicht nehmen. Wieso geht das nicht? Ja, vielleicht kannst du nicht immer. Ups. Hä? Ah, warte mal, muss ich. Ah, wir haben ja eigene Farbe. Du musst ja immer blau können holen. Ich muss immer rot können holen. Ich verstehe gerade irgendwie nicht ganz so richtig. Aber Ich verstehe es auch nicht ganz. Ich muss einfach warten, du musst einfach warten, dass rot kommt, genug rot hast. Das heißt also, jetzt spiele ich mal blau. Hopp. Okay, Punkt für mich. Aber irgendwie trotzdem zusammen. Hä? Okay, ich spiele mal gelb. Dann, Es ah, betrüge mal. kann ich nicht. Ja, Also, es ist jetzt du musst von betrügen. Zitat, oder Zitat zu schnell gewesen. Ich kann Ich gar spiele nicht mal berühren. rot. Ja, das mit Betrügen check ich echt dann nicht. Ja, du musst einfach. Nochmal rot. Okay, spiel mal rot. Ja. Jetzt müsste ich sie bekommen, oder was? Ja, gar nichts machen, es geht an dich. Okay. Okay, spiel blau. Wie schafft es eigentlich der Computer, diesmal zu betrügen? Okay, spiel mal blau. Ja, sorry. Die haben 7, wir nur ein Punkt. Nochmal blau. Mist. Ich weiß nicht genau, wie das Ganze wechselt. Ist das mit der Pfeiltaste noch irgendetwas so am Schluss? Ja, Ob das also, jetzt nein, du musst irgendwas- einfach mit L drücken und so. Ich Also, wir verstehe haben irgendwie verloren, grad, ja? ja, ich verstehe grad gar nichts. Also, du bist da unten, okay. Ja, weißt du, es geht darum, dass wir drei gleiche Symbole haben für unsere Farbe, das im Ärmel steckt. Ja, Wie ich das jetzt für Ganze verstanden habe. einfach von unserer Farbe halt. Ich bin ja rot, gewesen, du blau. Dass wir die Mehrheit von denen haben, aber. Oder? Ja, wir müssen das einfach so koordinieren, dass wir uns die Punkte gegenseitig zuspielen können. Und einfach das mit dem Schummeln verstehe ich jetzt nicht ganz, wie Ja, das Ganze wechselt. das habe ich gar nicht verstanden. Ich habe nie können anwählen oder so etwas. Wir müssen einfach dafür sorgen, dass wenn wir eine bestimmte Farbe haben, Also eben das im Ärmel, ich habe jetzt zum Beispiel rot, da müssen wir dafür sorgen, dass die Mehrheit auf dem Tisch rot ist. Aber ich verstehe das Schummeln nicht ganz. Nein. Ja, ich glaube, weil man es schafft ohne Schummeln, muss man es jetzt ohne Schummeln schaffen. Weil, ich glaube, wenn wir jetzt das Weißt du, wo es steht, wenn zwei Karten deiner Farbe erscheinen, betrüge, indem du eine Karte auf dem Tisch durch eine deiner Karten. Aha! Das heißt, wenn zum Beispiel es ist eine rote Karte im Ärmel. Wenn es da auf dem Tisch zwei rot sind, dann muss ich schnell reagieren und das eine Rot gegen eine andere, also nicht das Rot, sondern eine andere Farbe gegen Rot austauschen. Dann geht der Punkt an uns. Und wenn wir das nicht schaffen, dann wird uns ein Punkt abgezogen. Verstehst du das jetzt? Ja, aber irgendwie. Das geht ja mega schnell. Ich weiß, du hast kaum Zeit zu reagieren und wir müssen eben das koordinieren. Wir können zum Beispiel sagen, wir machen eine Farbe auf deine Karte. Also ich sage mal, spiel mal, also du hast mal, sagen wir mal, blau in der Hand, versteckt Hand. Dann lege ich die blaue Karte, wenn ein anderer Gegenspieler auch blau legt, kannst du kurz dann betrügen, indem du eine Karte auswählst, die nicht blau ist. Da haut er dein Charakter auf den Tisch und tauscht sie aus gegen blau. Ich hab. Du musst einfach wissen, was für eine Karte da Rückhand hast und das dann so koordinieren, dass dieser Punkt dann zu uns kommt. Ja. Einen Moment schnell. Oh. So, ja, wollte eigentlich irgendwie nur einer von uns ansagen, wolltest du ansagen, was am besten gespielt wird, oder? Weil wenn jetzt beide ansagen, es geht ja, es ist irgendwie nur 3 Okay, das soll ich Sekunden also Zeit. ansagen? Ja, Okay, versuchen wir mal. machen wir es mal, ne? Okay, starten wir mal. Ach, das mit dem Schummeln weiß ich jetzt immer noch nicht genau, aber. So. Okay, ich spiele mal gelb. Mist, der Punkt geht am Gegner. Ich habe blau in der Hand. Ich spiele jetzt rot. Du musst schummeln. Hättest schummeln müssen. Ah, okay. Okay, ich spiele mit blau. So, der Punkt geht jetzt an mich. Okay, ich spiele jetzt rot. Und dann mach ich gelb. Also. Nein, es liegen lassen sollen. Echt? Du musst warten, bis zwei Aber deiner Farben kommen. Okay, ich spiele blau. Geht aber wahrscheinlich gar nicht. Mist, war ein Fehlentscheid. Okay. Spiel du mal irgendwas. Rot. Ich spiele jetzt blau. Ich spiele ja, auch auch blau. blau. So, geht an uns. Ich spiele rot. Nein, nein, nicht rot. Shit. Mist. Okay, ich spiele mal lila. Auch Fehlentscheid. Ah, das muss man so koordinieren, das heißt, kriegt der Gegner die ganze Zeit Punkte. Okay, blau. Okay. Okay, ich spiele jetzt. Ich habe keine Ahnung, wie man das rot. irgendwo beeinflussen sollte. Nein, nicht spielen! Wieso Du musst nicht? warten, bis 2 von deiner Farbe kommen. Wie zum Beispiel B und Y. Ja, okay. Drück Y. Ja, jetzt Und jetzt drück drauf. Zu spät. Da ist es reagieren können. Okay, ich habe es voll nicht durchschaut, gecheckt immer noch. Ja, wenn zwei deine Farben kommen, dann musst du es einfach. Also, so wie jetzt zum Beispiel. Okay. Hast du gesehen? Das Dann einfach eine andere Farbe auswählen und dann kommt das so. Mist. Es gibt wieder eine Runde an die Burschen hier. Ja. Spielen wir rot. Naja, Das ist einfach so. irgendwann check ich's vielleicht. Ja, weißt du, einer von uns beiden muss immer lila spielen und der andere gelb, so dass einfach nicht die gleichen Zahlen sind. Ja, okay. Also nicht die gleiche Farbe ist. Okay, probieren wir es nochmal. Ja, muss ja fast. Ja. Gut, her damit. Ich habe nur Gelb, also spielt es keine Rolle. Machen wir zuerst mal so. Mist, es geht der erste Punkt an ihm. Schon wieder nur Gelb. Ja, aber so spiele ich ja in der Ey, ich habe nur Gelb, was soll das? Nein. Nein, das ist ja selbst betrügen sollen. Ich habe ja eigentlich gedruckt, aber ist nicht gegangen. Ja, ich krieg immer nur Gelb, ich kann gar nichts anderes spielen. Nope. Das finde ich so oder immer so unfair. Kann man das Also eigentlich ich auch spiel so jetzt mal neu blau. starten irgendwo? Ja, kann man. Ah, aber nicht so, ups. Also wir machen das ganze Kapitel nochmal starten, okay. Entschuldigung. Aber kurz, jetzt mal das Anwesen. Ich bin immer Player 2. Ah. Okay, ein schneller Neustart. Ah, Nein, nicht Anwesen, oh, das ist vollkommen falsch. Ah. Das Bowling, ja. Bowling. Okay, ein schneller Neustart geht's nicht. Okay. Ups. Ach. Genau das sage ich. Kann ich helfen? Skip die Skip. Ja, einfach nicht überspringen. Gehen wir einfach rein. Sorry für dafür, aber ich kann mal testen, ob es schnell neu starten geht, aber anscheinend nicht. Ja, anscheinend kann man nicht nochmal von vorne anfangen. Aber du kannst jetzt nochmal Das schauen, ob, Kartenspiel, eben, da musst du jetzt schneller reagieren, dass du einfach kannst betrügen. Ja, ich habe eigentlich einfach den nochmal gesehen. Aber die Farben bleiben immer gleich. Hey, der ruppelt immer noch seine Bälle. Unglaublich. So ein Schwein. Die Spielhölle ist sicher. Nun, Ja, wir springen einfach mal, ne? Aber ich hätte lieber richtiges Poker. Einfach merken, ich bin immer blau und du bist immer ja. Was, rot, hä? Dass du immer blau bist, das wissen wir doch schon lange. Ja. Und einfach, wenn ich gelb, wir müssen einfach schauen, dass die, gelb und lila, wenn möglich, nicht ausspielen. Ja, okay, ja. Gut, fangen wir mal an. Außer es geht natürlich nicht, wie vorhin. Ich habe nur gelb gehabt die ganze Zeit. Okay, ich spiele blau. Ja. Punkt geht an mich. Ausgezeichnet. Wir spielen jetzt nochmals blau. Ausgezeichnet. Okay. Rot. Hm? Okay, ich spiele lila, ich spiele gelb. Nein, nicht reagieren! Ja. Ah, schön, Null. Also ich spiele gelb, okay. Du lila. Okay. Mist. Wieso man das eigentlich nicht kann. Okay, ich spiele lila. Spiel du gelb. Ah. Okay, jetzt langsam, aber bringt, ja. Okay, spiel dann du rot. Ich kann da nichts machen. Ich kann nur eine Farbe. Okay, das ist Punkt hier an dich. Nichts machen. Ja. Ich spiele wieder gelb, du rot. Jetzt drück links. Gut. Ja, jetzt. Jetzt kann ich langsam. Das. Okay, ich spiele blau. Geht an uns. Spiele wieder blau. Gelb. Gut. Zack, her damit. Soll ich jetzt auf Zeit spielen oder was? Nein, kann man nicht. Schade. Okay. Spiel du rot. Nichts machen. Ja. Kriegt ja zwar eher den Punkt, aber. Okay, blau. Nein, jetzt hab ich verklickt. Nein. In. Die Minuspunkte. Ja, Entschuldigung. Also, spiel blau. Ja. Gut. Nochmals blau. Gut. Ja gut, der Punkt wäre eher an uns gegangen. Ich wäre egal, wer uns betrogen hätte. Okay, ich spiele jetzt rot. Jetzt drück. Zu spät. Ja. Komm schon, Zeit. Okay, ich spiele jetzt nochmal rot. Nein, lass das. Auf Zeitspiel können wir ja nicht. Ja, aber leider nicht. Okay, machen wir blau. Ja. Ja, aber das dürfte reichen, oder? Rot. Jetzt betrügen. Ja. Ah, okay. Jetzt haben wir gewonnen. Ah, Glück gehabt. Spiel du gelb, ich spiele lila. Ja, ist egal. Der Ja. ja. Könnte was sein. Aber jetzt haben wir gewonnen. Hahaha. Okay.